Zwei Masten. Ach so, okay. Das war in den 70er Jahren später nachgebaut. Kabinen für Land. Ich habe das Schiff in 10 Jahren gekauft. Wieder Kabine weggeschnitten. Aber früher das hat zwei Masten gehabt und hat gesegelt. Alte Holzsegelboot. Dann der hatte Wein von Insel zu Insel gebracht. Ah, jetzt auch, jetzt ich habe auch Wein drin. Ist jetzt mal genug. Hey, guck mal, da vorne sind Leute. Ja, das ist ein bisschen Tourismus hier. Touristische Seite ist das alles. Guck mal, so ein paar Boote da, ein paar kleine. Ein paar kleine Boote, genau. Arme Leute. Arme Leute. Kein Geld für Hotel, ganze Sommer auf Boot schlafen. Ah, tut mir total leid. Tut mir total leid. Ich will gerne unsere Finger tauschen. Ja, ich kann mindestens zu Hause gehen abends, die ganze Sommer auf Boot. All what you see in front of us, mainland, the coast and the places are Bajana, Pero is little bit left, and now you will see Barbariga. All touristic places. Prioli touristic park, and there is the golf course.